Also hiervon hätte ich ganz gerne... Diese Halfseas hier, die aber in schwarz. Oh mein Gott, Digga! Oh, und auch noch Torjäger, Mann! Ich raste aus! Ei, aus den ganz kleinen Hoffnungsträgern im Pokal! Holy shit, Mann! Digga, guckt mal bitte, wie clean das aussieht, die Räder in schwarz. Zieht euch das mal rein. Oh, Schwarzmarkt. Wacky, Telfy. Oh, das war weiß, ne? Jetzt hab ich voll schnell weggeklickt. Oh, die vier Sachen in weiß bekommen, Mann. Aber keine coolen Sachen. Oh mein Gott! Digga, ich brauch gar nicht mehr hochtraden, Mann. Was ist denn gerade mein Glück hier? Was scheiße da für ein Oktan, was ist das ja da? Oh mein Gott, Digga! What the fuck? Diese Störber hat's gerade rausgehauen. Digga, ist das Decay verbuggt, oder warum ist das so weit, Mann? So, hier können jetzt echt coole Sachen rauskommen, oder halt auch echt nur Schmutz, ne? Es gibt so, so viele, so viele Importsachen, die die da mit in diesen Lootpool reingeklatscht haben, Alter. Wie in Schlangenhaut, Digga. Schlangenhaut für jedes verfickte Auto, ja, was gibt, Mann. Das ist so unnötig, Digga. Ah, hier muss ich jetzt auch ein bisschen aufpassen. Hier, guck mal, das goldene Ei-Serie. Das sind normale. Was ist das? Oh mein Gott! Ach, Digga! Warum krieg ich so viele kackbraune Sachen, Digga? Oh mein Gott! Oh mein Gott, Digga! Rote Kalos. Oh, Taktiker noch dazu, Digga. Gelb, aber Voltix schmeckt. Oh mein Gott, Digga! Schwarze Zombas! Der jetzt, jetzt haut's aber rein hier, Mann. Holy shit! Schwarze Zombas sind geil, Digga. Ich glaube, ich lasse das erst mal so und gucke, ob ich... Junge, ich kann fünf Schwarzmarkt-Sachen machen. Holy shit, Digga. Gucken wir mal. Frost. Okay. Okay, Digga. Wie ist er meinst? Oh mein Gott! Das... Ohohoho, shit, Digga. Das ist nicht schlecht, Mann. Das ist nicht schlecht, Digga. So ein Heatwave wäre jetzt nicht schlecht. Oder so ein 20XX Slipstream. Habe ich gesagt, nehme ich ganz gerne mit. Nehme ich auf jeden Fall echt gerne mit, Mann. Ich weiß nicht, was da rauskommt jetzt. Lassen wir uns überraschen, ne? Partyzeit, Digga. Feier ich, Digga. Habe ich zwar jetzt schon mal, ne? Aber feier ich, Digga. So ein bisschen ins Pinke rein. Ne? Das geht fit. E War. E desenvolup? Bis zum nächsten Mal. Ä посмотреть. notre18格.